Vor ziemlich genau 2 Jahren war ich in Tschernobyl und ich erzähle euch heute, was das Krasseste war, was ich dort gesehen habe. Es war auf jeden Fall nicht der 160 Meter hohe und über 700 Meter lange Duga-Radar und auch nicht der neue Sarkophag, der über 2 Milliarden Euro gekostet hat. Nein, all das nicht, sondern etwas viel Traurigeres. Und zwar die Straßenhunde von Tschernobyl. Denn nur wenige Tage nach der atomaren Katastrophe von Tschernobyl im Jahr 1986 wurden alle Haus- und Nutztiere wegen der hohen Strahlenbelastung entweder, um die Ecke gebracht oder sie haben es geschafft zu fliehen. Leider haben es die Hunde von zum Beispiel Valentina damals nicht geschafft zu fliehen. Die 60-Jährige hat trotz der atomaren Katastrophe ihre Heimat nie verlassen. Sie erzählt mir von dem Tag, an dem sie damals ihre geliebten Hunde verloren hat. Was mich wirklich zu Tränen gerührt hat, weil ich selber gerade einen Straßenhund aus Griechenland adoptiert habe. Ich habe keine Worte. 30 Jahre später leben über 300 Hunde und Welpen in Tschernobyl. Sie werden von Touristen und Einheimischen versorgt. Und obwohl in Tschernobyl wegen der radioaktiven Belastung Streicheln verboten war, konnte ich nicht anders, als diesen Hunden meine Liebe zu geben.